Hallo Leute, und zwar haben wir heute eine Wasserpumpe von einem 3er Golf hier ausgebaut. Es hat ziemlich geklappert und gemacht die ganze Zeit. Verdacht war eigentlich auf Freilauf und Generator. War es aber nicht. Im Endeffekt war es die Wasserpumpe. Aber da der Zahnriemen eh fällig war, hat es sich erledigt. Musste eh runter. Vielleicht hört man es schon. Das ist scheiße mit einer Hand, aber man hört es. Es hat auch richtig Spiel hier, wackelt. Hier im Vergleich die neue. Da hört man gar nichts. Neu. Alt. Sieht auch ganz schön aus, auch wenn man das Blaue nicht mehr sieht. Schöne Grüße an SKF.